Hallo liebe Kavatza-Freunde auf Kavatza TV, heute wieder mit Chris und mit mir. Ja, ich habe heute vorbereitet für Chris und für uns eigentlich einen Kampfkommentator, also Kampfkommentar für den Kampf Mayweather gegen Paul Logan. Und ja, da werden wir auch das ein bisschen durchkommentieren und schauen, wie sich der gute Paul durchgeschlagen hat. Und ja, genießt es einfach. Bevor das Ganze aber losgeht, nicht vergessen, abonniert den Kanal und ja, unterstützt uns dabei. Im Kommentarbereich könnt ihr auch Kommentare hinterlassen. Instagram ist hier eingeblendet und liked das Ganze mal durch. Ja, wir haben auch mehrere Videos auf dem Kanal hier aufliegen, auf der Playlist seht ihr viele verschiedene Bereiche. Das andere ist, die Glocke aktivieren für weitere Neuigkeiten für euch. Chris, ganz kurz, du hast den Kampf ja schon gesehen, Paul gegen Mayweather? Den Mayweather-Kampf habe ich witzigerweise noch gar nicht gesehen. Bin ich noch ganz frisch, ja. Ich weiß, du hast ihn dir damals live angeschaut, kann das sein? Ich habe ihn mir live angeschaut und war an und für sich ist nicht jetzt so negativ von dem Kampf irgendwie gestimmt, aber der ganze Kampf ist dann so abgelaufen, kann ich mal sagen. Ja, halt zwischen Katz- und Maus-Spiel und ja, was kann man sich erwarten von einem, der jetzt in Boxwesen spät eingestiegen ist. Da ist der Gewichtsunterschied doch gut gewesen, dass der da wirklich mithalten kann. Aber gut, das ist eine andere Geschichte. Jawohl. Steigen wir ein? Na, gerne doch. Bin schon gespannt. So. Los geht's. Ja, liebe Zuseher, hier haben wir den Vergleich zwischen dem Gewichtsunterschied und die Kampfrekorde. Natürlich für Mayweather brauchen wir jetzt nicht viel sagen. Das ist ja natürlich über 50 Siege ohne Niederlage gegen den bekannten YouTuber Paul Logan. Hier seht ihr natürlich auch ein paar Gesten von ihm. Ja, er freut sich, wie man sieht. So, ein paar Worte von dir, Chris. Ja, ich finde es eigentlich ganz gut, dass wir uns da jetzt für einen Highlight-Zusammenschnitt entschieden haben, weil ich glaube, der ganze Kampf war dann doch 8 Runden, kann das sein? 8 ganze Runden und da ist auch natürlich hier das Ganze, glaube ich, ziemlich gut zusammengeschnitten. Hier sehen wir schon die erste Runde, die Kampfpositionierung. Ich glaube, der Mayweather hat hier ein bisschen Gewicht zugelegt, vielleicht ein paar Kilo, und deswegen schaut er natürlich jetzt. Ich sehe hier, das ist das erste Abtasten, nicht? Gehen jetzt nicht. Naja, okay. Ich meine, ich habe schon aggressivere Starts gesehen für den Boxkampf, aber auch schon weniger aggressive. Also solides Mittelfeld. Würde ich sagen, solides Mittelfeld. Das ist natürlich ein größten Vorteil für Paul Logan, der hier natürlich das momentan in der ersten Runde, kann man noch nicht viel sagen, nutzt. Aber man wird auch im Laufe des Kampfes sehen, dass dann der Mayweather sich dann wahrscheinlich immer mehr durchsetzen wird. Ziemlich lässige Deckung eigentlich von dem YouTuber jetzt. Das finde ich ganz interessant, dass der eigentlich die Arme, also die Hände runtergibt des Öfteren. Ja, wahrscheinlich denkt er sich, ich brauche nicht mehr für einen Mayweather, der ist schon über 40, na, Spaß beiseite. Also, hier legt er mal Vollgas los. Ja, die Szene ist ziemlich interessant gewesen. Da ist die erste Runde, glaube ich, auch schon vorbei. Ja, wir sind schon in der nächsten. Ja, aber gut, das war ja ein wahrer Schlaghagel, ne? Nicht? Ich meine, es ist zwar alles in der Deckung verhungert von Mayweather, aber da hat er gleich ein paar Haken aneinander gehängt, nicht wahr? Ja, wie ein Girlfight halt, ne? Wie es halt Nichts anderes würde man sich von einer Boxlegende wie Floyd Mayweather erwarten. Also es reicht ja nicht nur, da möglichst viele Schläge in die Deckung reinzuknallen, die sollten idealerweise ja auch treffen, nicht? Ja, wie gesagt, aber er hofft sich ja vom Schlaghagel, dass zumindest einer trifft. Ist das Beispiel, wo jedes blinde Huhn findet mal ein Korn. Das kennst du, das Sprichwort? Ja, habe ich schon gehört. Also, aber gut, Spaß beiseite. Ich meine, der Jab von dem Herrn Paul schaut eigentlich ganz solide aus, muss ich sagen. Ja, das ist halt natürlich alles von hier zu beurteilen. Ist nicht ganz leicht, aber es sind viele Schläge, die auch irgendwie nicht zum Ziel
also zielorientiert sind oder halt wenig Power haben. Ja, ich meine, versucht doch hauptsächlich da mit der Linken zu arbeiten. Ich habe vorhin gesehen, linker Jab und einen kurzen Haken versucht nachzuschieben, aber mit der rechten geht er dann noch recht sparsam um. Ja, wahrscheinlich will er gar nicht sparsam damit umgehen, aber mehr Möglichkeiten sieht er nicht. Und jetzt probiert ihn zu wresteln. Ja, ich wollte gerade sagen, probiert hier den Guillotine-Choke. Das hat mich überrascht. Ja gut, ich meine, Paul, ich muss wirklich die Brüder Paul Orton und halt Jack Paul, das sind ja wirklich zwei Brüder, die es ziemlich weit hochgeschafft haben. Dass sie dann solche Granaten als Boxer, als Gegner haben, ist natürlich ein Traum. Ich meine, das kann man sich ja nicht vorstellen vor ein paar Jahren, vor 10 Jahren, dass man solche Leute dann voll die Fäuste kriegt. Was natürlich sicherlich auch ihrer Popularität über YouTube zu verdanken ist. Ich glaube, Boxer ihres Formats hätten die auch nicht einfach vor die Fäuste bekommen, wenn sie sich nur mit Boxen befassen. Ne? Ja, ich glaube, wir sollten jetzt ein bisschen auch über den Kampf sprechen. Also jetzt wieder mal etwa die Doppeldeckung gut eingesetzt von Mayweather, jetzt wieder irgendwie mit dem Ellbogen nachgesetzt. Ja, ich meine, das, was der Paul hier macht, mit dem Körper nach vorne drücken, eigentlich ist das die Taktik von Mayweather. Weil er ein kleinerer Boxer ist, aber es schaut irgendwie so aus, der Paul nimmt sich selber die Distanz irgendwie weg. Ja, das wollte ich gerade ansprechen. Also er scheint sich da immer nach kurzem Schlagabtausch in den Clinch recken zu wollen. Das kennt man eigentlich sonst eher von angeschlagenen Boxern, beziehungsweise am Ende eher des Kampfes, aber sieht man, glaube ich, relativ selten, wenn beide noch recht fit drauf sind. Ne? Ich meine, mit dem größeren Boxer ist der Mayweather natürlich der größere Boxer, aber das hat der Paul jetzt wahrscheinlich ziemlich wörtlich genommen. Ja, der größere Boxer, ja. In Metern und Zentimetern sozusagen, nicht wahr? Ja, deswegen sollte sich das dann mal wieder vor Augen setzen, dass er doch körperlich länger und größer ist und auch die Taktik richtig wählen. Wieder mal etwas in die Doppeldeckung, der Mayweather natürlich perfekt in der Bewegung, wieder eine schöne Rechte rein. Und das macht er gut, er nimmt ihn halt Stück für Stück auseinander. Ja, kann sich hier auch wirklich leisten, mal ein bisschen zuzuschauen und sich dann die hübschen Counter auszusuchen, beziehungsweise die hübschen Haken dann auszusuchen, die anwenden. Hier jetzt weggeduckt. Jetzt probiert der Paul natürlich seine Chance, den Mayweather von hinten zu attackieren, weil er sich umdreht. Verlassen, also täuscht da mit dem Körper an und wir sehen aber hier in der Zeitlupe, das eine oder andere geht ja dann auch durch. Ne? Ja, aber man sieht eben, weil ich gesagt habe, Girly Fight, da ist kein Power dahinter. Ich meine, er hat ja 2 Kämpfe jetzt ohne ihn jetzt ganz schlecht zu machen gegen KC gekämpft. Und auch dort, glaube ich, hat er verloren, 2 Mann. Und Casey ist genauso ein YouTuber. Und der war im Gewicht ein bisschen stärker, also gleich so schwer wie der Paul. Und Mayweather, muss man sagen, du musst dir vorstellen, da ist ja vielleicht 15 Kilo Unterschied, vielleicht 20 sogar. Und der boxt aber trotzdem in Deck. Du musst dir vorstellen, stell dir mal vor, der Mayweather hat so 15 Kilo mehr. Gut, dann wird sich der Gegner vermutlich schon auf der Matte befunden haben in diesen ersten 3-4 Runden. Nicht, ja? Was ich übrigens gehört habe, also jetzt wieder mal ein paar gute Schläge, jetzt Guillotine-Versuch von Mayweather, das ist von McGregor wahrscheinlich, aber er hat wieder aufgehört, damit er sich erinnert, dass er ein Boxer ist. Hier wieder ein paar gute kommen, schöner Uppercut, der war voll drin, aber ich habe das Gefühl, der Mayweather will ihn wirklich nicht ausnocken, er will die Show must go on Geschichte machen, das heißt, eher den Kampf weiter verlaufen lassen, der hält ihn auch irgendwie fest, das ist ein guter. Ja, und ich meine, weicht hier wirklich mit Leichtigkeit den meisten Schlägen aus und eröffnet sich damit natürlich auch Chancen für Konter. Du hast schon den Uppercut erwähnt, ich habe den einen oder anderen Haken erwähnt, also fühlt sich offensichtlich sehr wohl und sicher, obwohl der Gegner jetzt auch den Reichweiten und den Gewichtsvorteil hat. Ja, also die Runde ist wieder zu Ende. Da ist mein Jack, der sagt, ich würde den Mayweather schon in der ersten Runde wegputzen. Also das ist natürlich nach dem Ben Askren-Kampf, wünscht er sich, habe ich gehört, den Mike Tyson ohne Spaß. Ich hole ihn gegen den Mike Tyson boxen. Naja, da wünsche ich ihm viel Erfolg. Ja, also ich glaube, der Mike Tyson muss sich jetzt mal warm anziehen, weil nach Ben Askren ist er natürlich der nächstgefährliche. Oder vielleicht ist es der Bruder, der Paul, der das machen will. Um ehrlich zu sein, ich verwechsel die ständig. Also ich würde sie nicht nachsehen, wenn du sie jetzt verwechselst. Wer kommt als nächstes? Tyson Fury vielleicht?
Naja, das würde ich mir anschauen. Ich auch. Obwohl es kurz ist, aber trotzdem will ich es mir anschauen. Hier wieder Mann, wieder mit dem Körper vor, wieder der größere Boxer ist hier nicht der Mayweather, aber trotzdem geht der Paul mit dem Körper immer so weit vor. Das verstehe ich bis jetzt nicht. 6, 7 Runden und er probiert auch immer die Nahdistanz zu erreichen. Der Typ, wie groß ist denn der Paul? 1,90? Um die? Wirkt so, ja. Ja, und trotzdem geht er immer in die Nahdistanz. Der Mayweather, das begrüßt er natürlich immer, weil er jetzt natürlich dort seine Stärken hat. Aber glaub mir, in der längeren Distanz hat er ein bisschen mehr Chancen, aber nur ein bisschen mehr. Jetzt lacht er, weil doch nichts funktioniert. Ja, ich meine, geht's hier wirklich... geht jetzt mal in den Angriff über. Und es ist einfach ein Wahnsinn, mit was für einer Leichtigkeit der diesen Schlägen hier ausweicht, nicht? Und sich damit die ganzen Konterchancen eigentlich rausarbeitet. Ja, also hier sieht man auch irgendwie die Gegner von Mayweather, da war Big Show dabei, das ist ein Wrestler, der zwar aus der Show-Wrestling-Bereich kommt, aber trotzdem ein unheimlicher, großer, starker Typ ist, der locker auch in MMA-Fighting mitmachen kann. Also das sind einfach schwere Typen. Hier sieht man wieder eine Klammerungsversuch, wieder ein Jab, der auf die Deckung geht, wieder irgendein geschwungener Schlag, der keine Qualität hat. Ja, aber wie gesagt, der boxt gegen den besten Boxer in der Gewichtsklasse. Ja, ich meine, vermutlich auch, wenn man technisch unterlegen ist, jetzt gar nicht so blöd, da immer wieder den Clinch zu suchen. Man will wahrscheinlich so einen Mann sich nicht wirklich entfalten lassen. Ich kann mir vorstellen, dass die Überlegung dahinter steckt. Ja, da wäre Mike Tyson vielleicht besser gewesen. Jetzt, oder? Ob der jetzt in der Nahdistanz zwingend weniger gefährlich wäre, das lasse ich mal dahingestellt. Ja, als nächstes, wer kommt dann noch? Den Ben Askren statt Dings. Der Brock Lesnar könnte noch kämpfen gegen den Jack Paul. Was sagst du? Naja, da dürften die Guillotine-Choke-Versuche dann... Also nicht, dass der andere dann auch mal einen Guillotine-Choke versucht, ne? Ja, aber wieder zum Kampf zurück. Hier wieder ein paar schöne Schläge-Kombinationen. Ja, wieder schön ausgewichen eigentlich von Paul. Aber es wirkt so, er ist jetzt wirklich froh, dass er diese 8 Runden überlebt. Und in ein paar Szenen habe ich das Gefühl gehabt, dass der Mayweather ihn wirklich von dem K.O. bewahrt. Weil es ist einfach so, dass er ihn natürlich nicht gleich umhauen will und den Zuschauern für Pay-Per-View etwas bieten möchte. Ja, den Eindruck hatte ich auch, weil er arbeitet sich ja hier mit seinen exzellenten Ausweichmanövern und Reflexen dann auch wirkliche, echte Wirkungstreffer heraus. Und wenn man da nachsetzt, kann man natürlich den Gegner dann relativ schnell zu Boden befördern. Ne? Ja, also wie gesagt, Paul macht hier alles richtig. Ich bin wirklich stolz auf Paul, auf die Brüder, weil die haben es von als YouTuber wirklich so weit geschafft. Jetzt mal verlobende Worte. Das ist nicht so leicht, da im Ring zu stehen gegen die besten Boxer der Welt und dann noch so dermaßen gut zu wirken. Und für denen ist es schon ein Gewinn, wenn die schon mal da mitgemacht haben und überhaupt es so weit geschafft haben, solche Boxer in den Ring zu kriegen. Ja, das wäre sicherlich auch für jeden Hobbysportler oder Amateursportler ihres Niveaus. Da hast du natürlich völlig recht, das muss man schon loben. Und dass man sich da überhaupt mal in den Ring stellt und einigermaßen gute Figur abgibt, das ist schon eine gewaltige Leistung. Ne? Ja. Hier wieder ein paar schöne Versuche, wieder aus der langen Distanz. Jetzt wird die Distanz optimal für ihn. Jetzt geht er wieder einfach vor, das ist unbegreiflich. Also Paul, was machst du denn da? Ich meine, bleib auf Distanz, box ihn dort weg. Ja, wenn er ein bisschen Chance haben will. Aber ich glaube, er weiß noch immer nicht, was Reichweitenvorteil bedeutet. Und da hätte er ein bisschen länger drauf drin. Jetzt sagt er, schau, deine Kappe ist weg, glaube ich. Das habe ich mal wirklich gehört. Da hat er gesagt, schau, du hast deine Kappe verloren, weil der Bruder ist weggenommen. Ja, ist eine Anspielung auf diesen blöden Streich da aus dem Ben Askren-Fight, nicht wahr? Genau, ja. Ben Askren hat ja gezeigt, was ein Profi einfach alles kann. Gegen Jack Paul. Aber das war wieder mal ein anderer Kampf. Kommt, bleiben wir hier beim Kampf. So, hier sagt der Mayweather auch, es hat Spaß gemacht und ja, wieder die Kassen gefüllt, natürlich viel Geld damit verdient. Jeder hat seinen Spaß gehabt. Es ist auch wirklich so, the show must go on. Und auch er hier hat, glaube ich, gesagt, dass eben, man hört es ja auch hier. Hier hat er auch gesagt eben, dass er eben das Gefühl gehabt hat, dass der Mayweather ihn nicht ausnocken möchte. Und er ist froh, dass er ihn hat überleben hat lassen. Das war auch schon ein sehr sympathischer. Ja, ich meine, da sieht man dann auch, dass ihm vielleicht
dass ihm das Ganze jetzt nicht zu sehr zu Kopf gestiegen sein wird und er versteht immerhin genug vom Boxen, um zu merken, wenn er geschont wird und wenn er ein bisschen am Leben erhalten wird, nicht wahr? Also allein das schon recht löblich, muss ich sagen. Ja, ich muss auch sagen, also hier zum Beispiel hat man wirklich gemerkt, wir haben das natürlich ein bisschen aus Spaß draus kommentiert, weil es ist ja auch jetzt kein wirklich Ranking-Match, wo jetzt, also ich glaube jetzt nicht, dass die Brüder jetzt da irgendwie groß in ein Boxgeschäft einsteigen werden. Sie sind schon groß dabei. Ich meine, man muss auch sagen, die Burschen sind groß dabei. Sie müssen wirklich nicht von unten anfangen. Sie haben ganz oben angefangen und als Strategie ist das die bessere Möglichkeit, als wie man beginnt eine Boxkarriere und muss sich dann nach oben kämpfen. Natürlich für Boxer und Kampfsportler, die das machen wollen, als Interesse Weltmeister zu werden, ernsthaft diesen Sport zu betreiben. Natürlich für denen ist die Option besser zu boxen, im Amateurbereich, dann im Profibereich eventuell und dann auch dort diese Erfolge zu kriegen. Aber für die beiden Burschen, die YouTuber sind, ist das natürlich der bessere Weg. Ja, klar. Weil die sind ja jetzt auch keine 15, 16, 17, 18, die haben ja relativ spät mit Boxen begonnen. Ja, naja, und ich meine, wenn man sich schon so eine Popularität erarbeitet hat, ist es ja natürlich ganz klar, dass man das dann auch nutzt, nicht? Ja. Nichtsdestotrotz kann man sagen, für die kurze Zeit, wo sie Boxen trainieren, also ich meine, ich maße mir da jetzt einfach mal ein Urteil an, wäre interessant, was du darüber denkst, aber das schaut ja schon einigermaßen okay aus, nicht? Meine Einschätzung. Ja, als YouTuber, wie gesagt, sehr erfolgreich, ist kein Hochklasse-Fight-Boxen. Also das machen schon Standard-Boxer, die gerade mal Boxen lernen im Amateurbereich. Bester sogar. Aber sie machen ihr Ding gut. Jo, ich würde sagen, das war's für heute. Danke fürs Zusehen. Im Kommentarbereich könnt ihr uns gerne schreiben. Also das Ganze kommentieren, wäre wünschenswert. Nicht vergessen, den Kanal zu abonnieren, Glocke aktivieren und viele Likes da lassen. Ja, Instagram ist hier eingeblendet und bis dahin, bleibt fit, bleibt gesund. Danke fürs Zusehen. Peace. Macht's gut.